Der Song heisst Liebeslied. Und ist eigentlich nur ein Witz. Ich bin an eine Probe gefahren und hatte die Idee gehabt, plötzlich, wie kann man das Publikum so richtig schön überraschen und erchlüpfen. Und ich habe mich immer diebisch gefreut auf den Moment, wo oder es fängt so üppig an. Der Song fängt an mit einem Saxophon-Solo und dann kommt ein Blasorchester dazu, irgendwie so mit einer Färbung wie DRS Big Band unter der Leitung von Hans Möckel oder so. Es ist so eine schwelgerische, harmlose und fast, hey, ja, auch ein bisschen doofe Art, sich auszubreiten. Und dann fängt der Text an, der nichts anderes sagt, das ist ein Liebeslied ohne Refrain und mit einem überraschenden Schluss. So, und in dem Moment, wie das Publikum, weißt, der Moment, wo du merkst, jetzt geht er aber der Witz, jetzt haben sie ihn gecheckt. Und es ist so lustig. Immer, wie gross ist die Zeit, dass die Leute müssen anfangen lachen oder anfangen applaudieren, von dem Moment an, wo du Schluss gesagt hast. Oder? Es ist so, und wir sind immer fast verreckt. Das ist ein bisschen unser Bubi-Spielen. So, wie es ist Sandkasten. Musik ist ja manchmal schon so, dass man einfach ein bisschen doof tut und man sich nicht allzu ernst nimmt. Und nachher ist der Heuler gekommen, Scharlachrot. Zuerst sagst du, das ist ein Liebeslied, du machst einen huere Witz und dann kommt das Liebeslied. Das ist auch etwa das grösste Liebeslied, das wir haben. Ich baue mir meine Träume auf rund um dich und male sie scharlachrot an. Ich brenne wie dein Name, mitten in mein Herz. Könnt schwören, dass ich ewig bleibe, wenn ich's nicht dazwischen komme. Wir haben probiert, fragiler zu machen. Ich weiß gar nicht, ob es so gut gelungen ist. Vielleicht ist es so einer von diesen Songs, der einfach ist, wie er ist, und man kann ihn nicht wahnsinnig verbessern oder auch nicht verschlechtern. Das ist eine grosse, lange Geschichte. Ja, mehr als 30-jähriger Song, der die Bedeutung für mich nicht verliert.